Hey, hey, hey! Hey, kleiner Kerl, na, wie geht's dir? Verpiss dich, Brillenschlange! Äh, was hast du eben gesagt? Ich hab gesagt, verpiss dich, Brillenschlange! Ach, du Idiot! Ich sollte dir tierisch in den Arsch treten und zwar so... Hey, komm mal wieder runter, Alter! Das ist doch nur ein Vögel! Hallo, Vögelchen! Will Polly vielleicht was zu essen? Polly will am Arsch deiner Mama knabbern! Was hat Polly gerade eben gesagt? Ich hab gesagt, Polly will am Arsch deiner Mama knabbern! Lack es ja nicht so, über meine Mama zu reden, Alter! Du kennst ja meine Mama gar nicht! Lack ich nicht, deine Mama! Ich hab sie letzte Nacht gewögelt! Willst du dich mit mir anlegen? Ich misch dich auf! Oh, ich mach mir vor Angst schon in die Hosen! Scheiß drauf, ich werd dich fertig machen, du Sack! Hey, tu mir ein Gefallen und halt meinen Zahn, Alter! Ich würd mich totlachen mit diesem albernen 70er-Jahre-Afro! Willst du dich mit mir anlegen? Na los, du hässliches Ding! Dann zeig mal, was du draufhast! Nein, nein, nein! Du rätst mit mir aus, du nicht verspannt, du verblödetes Federviel! Ja, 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 ja!